Der Stummfilm-Pianist Wir können nur die Schatten unserer Träume verwirklichen. Emil Jannings, erster Oscar für Schauspieler, 1929 Ich sehe ihn noch genau vor mir, wie er über unsere Hauptstraße schlich. Er trug einen schwarzen Anzug, der ihm an den Armen und Beinen zu kurz und an der Taille zu weit war. Der Stoff schlackerte um seine dünnen Gelenke. Lautlos fügte sich der Mann ein in die mittägliche Stille. Der Fremde mit den grauen Haaren setzte behutsam einen Fuss vor den anderen, als müsste er sich auf sein Gleichgewicht konzentrieren. Die Sohlen wirbelten kaum Staub auf. Wäre ich über die Strasse gerannt, hätte ich einen Kondensstreifen hinter mir hergezogen, wie die Bomber während des Krieges auf ihrem Weg nach Berlin. Glück hatten wir gehabt, das hörte ich oft damals. Ich biss von einem der beiden heissen Kartoffelpuffer ab, die ich aus der Küche stibitzen konnte, nachdem mich Großvater vor die Tür geschickt hatte. Das Schmatzen war ihm zu viel geworden. Meinen hilfesuchenden Blick beantwortete Mutter damit, dass ich auf meinen Großvater zu hören hatte. So war das, seit Papa gefallen war, kurz vor Ende des Krieges. Über ein Jahr war das her. Aber sie ließ mich gewähren, als ich mit den Kartoffelpuffern an ihr vorbei aus der Tür rannte. Über allen Strählen gab es Kartoffelpuffer. Kartoffelpuffer oder Bratkartoffeln. Gekochte oder Pellkartoffeln. Keine Ahnung, wo die ganzen Kartoffeln herkamen. Ein Geschenk des Himmels oder der Russen. Und deswegen war kein Mensch auf der Straße, nur wir beide. Er passierte die Häuser unserer Nachbarn ohne ein Knirschen von Sand unter seinen Schuhen. Kein Quietschen seiner Sohlen. Kein raschelnder Stoff. Ich bildete mir ein, das Schmatzen der anderen Kinder von Heinz, Helmut und Inge durch die Fenster zu hören. Manche standen offen. Der Geruch nach frischen Kartoffelpuffern musste wie eine Glocke über unserem Dorf liegen. Der Mann roch das sicherlich auch. Ansehen konnte ich ihm es nicht. Er staute ein paar Meter vor sich auf die Pflastersteine wohl, um nicht zu stolpern. Wer weiß, wo er kam. Wer weiß, wo er kam.